Ich brauche einen Freund mit weiten Armen, Ich brauche einen Freund, der kein Erbarmen kennt, Der mich zu Boden ringt, ich tob und rase, Ein Tuch mit Äther über Mund und Nase, Ich brauche tiefste schwarze Nacht hinter meinen Liedern, Ein Gift gegen den Schmerz in meinen Gliedern, Ich brauche einen Schuß Feuer in meine Venen, Ich brauche eine Bahre, Blaulicht und Sirenen, Ich brauche, ich brauche, ich brauche Licht. Bring mich nach Hause, ich bin schon zu lang hier draußen, Komm und trag mich, frag nicht wieder, Wohin ich will nach Hause, Ich bin schon zu weit hier draußen, Komm und trag mich, schlag mich nieder, Ich bin nicht still genug. Ich brauche einen Freund mit weiten Schwingen, Der mich heil nach Hause bringen kann, Durch die Dunkelheit, den Wind und den Regen, Um mich dann vor meine Tür zu legen, Und dort erst auf der Schwelle will ich verbluten, Wenn ich still bin, soll der Regen jede Zelle fluten, Ich brauche, ich brauche, ich brauche nichts. Bring mich nach Hause, ich bin schon zu lang hier draußen, Komm und trag mich, frag nicht wieder, Wohin ich will nach Hause, Ich bin schon zu weit hier draußen, Komm und trag mich, schlag mich nieder, Ich bin nicht still genug. Ich brauche einen Freund mit weiten Armen, Die weiten Arme klingen zunächst nach dem Wunsch, Nach einer Umarmung, Als wenn jemand wie ein Kind In diese weit geöffneten Arme rennen will. Ich brauche einen Freund, der kein Erbarmen kennt, Der mich zu Boden ringt, Ich tob und rase. Das Ich braucht jemanden, der aus lauter Liebe Gnadenlos mit einem umgeht, Und es bewegungsunfähig macht. Das Ich befindet sich in einer Raserei, In der es sich nur selber schadet. Ein Tuch mit Äther über Mund und Nase, Das Ich braucht also Betäubung. Der Freund muss das Ich auf eine solche Weise niederringen, Wie wir das von Entführungen aus Actionfilmen kennen. Ich brauche tiefste schwarze Nacht hinter meinen Liedern, Die tiefste schwarze Nacht kann doch nur der Tod sein, Vor allem hinter den Liedern, Also in und hinter den geschlossenen Augen, Das Gehirn soll demnach auch in schwarzester Nacht versinken. Will das Ich tatsächlich so weit gehen? Ein Gift gegen den Schmerz in meinen Gliedern. Gift nimmt man, um sich umzubringen, Kann also nur der Tod die Schmerzen des Ich beenden. Ich brauche einen Schuss Feuer in meine Venen. Offenbar ja. Ein Schuss in die Venen klingt sehr nach Heroin, Vor allem wenn dieser Schuss Feuer, den Kick, in die Venen bringt. Man fühlt sich an den goldenen Schuss erinnert, Der bewussten Überdosis, mit der Heroinabhängige ihre Leiden beenden. Ich brauche eine Bahre, Blaulicht und Sirenen. Das wären die passenden Folgen. Der Krankenwagen, dessen lautstarkes, beleuchtetes Auftreten einem wenigstens einmal das Gefühl gibt, Wichtig zu sein, und daß man sich um einen kümmert. Die Bahre allerdings signalisiert, daß da nicht mehr viel zu kümmern wäre. Rettungssanitäter bevorzugen sonst den Begriff Trage. Ich brauche, ich brauche, ich brauche Licht. Licht wäre unter diesen Umständen für das Ich nicht mehr zu erwarten. Es ist doch ein Widerspruch zur Nacht hinter den Liedern. Ein Paradox, das sich auflösen lässt, indem die Nacht hinter den Liedern eine emotionale Nacht beendet. Licht also so viel wie Erlösung bedeutet. Bring mich nach Hause. Das Zuhause kann hier nur die allerursprünglichste Form der Herkunft sein, der Moment vor der Geburt oder sogar vor der Entstehung. Ich bin schon zu lang hier draußen. Das hier draußen wäre dann konsequenterweise das, was man so Leben nennt. Komm und trag mich, frag nicht wieder, wohin ich will nach Hause. Ich bin schon zu weit hier draußen. Komm und trag mich, schlag mich nieder. Ich bin nicht still genug. Die Aussagen wiederholen sich mit wenig anderen Worten. Es ist halt ein Songtext, aber ein Refrain mit sehr schönen Binnenreimen. Frag nicht wieder, wohin schlag mich nieder. Ich bin. Ich brauch einen Freund mit weiten Schwingen. Schwingen also Flügel. Der Freund soll einen tragen wie ein Adler seine Beute. Der mich heil nach Hause bringen kann durch die Dunkelheit, den Wind und den Regen, um mich dann vor meine Tür zu legen. Und dort erst auf der Schwelle will ich verbluten. Wenn ich still bin, soll der Regen jede Zelle fluten. Die totale Auflösung wird angestrebt. Erst der sanfte Tod durch Verbluten, um anschließend ganz im Regenwasser aufzugehen. Ich brauch, ich brauch, ich brauche nichts. Die Leiden des Heroinkranken oder desjenigen, der seinen Zustand mit dem eines solchen vergleicht, sind so groß, daß die absolute Nicht-Existenz vorgezogen wird. Judith Holofernes äußerte sich einmal selbst zu dem Liedtext. Das ist das Lied mit dem wohl tiefsten Bedürfnis nach Auflösung, aus einem tiefen Bedürfnis nach Neubeginn. Wenn ich still bin, soll der Regen jede Zelle fluten, heißt es da. Es ist also auch ein Reinwaschen, fast eine rituelle Waschung in der positiven Deutung. Vor allem das Bedürfnis nach Verstummen und Stille, was man nicht immer selber erreichen kann. Da ist dann diese Sehnsucht nach einem Freund und dem Getragenwerden da. Heißt das, daß die Deutung als Lied eines Heroinkranken falsch ist? Nein, es heißt, daß sie die Situation des Heroinkranken als Bild für eine bestimmte eigene Verfassung ansieht, in der sie sich einmal befand. Der ständige Bezug auf die eigene Person in dann aber doch vernebelnden Worten ist nun mal klapperndes Singer-Songwriter-Handwerkers, von dem man immer totale Übereinstimmung mit seinen Texten erwartet. Rollenprosa gibt's hier nicht. estruct- und regelmäßig, Kraft Maskide-Genericum, der henne-Generesherr, der in der henne-Generesherr, der in der henne-Generesherr und der in der Renn Корbette-Generesherr und der in der henne-Generesherr und der in der Henne-Generesherr. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.